Hoi zusammen, du hast den Crown Cletus oder Chris. Hoffentlich geht's noch gut. Es ist Montag, wieder mal Wochenstart und so ein bisschen zur Aufmunterung von dem einen oder dem anderen, der ein bisschen den Anschiss hat. Es ist halt Montag. Gibt es so ein kleines Spezialvideo. Und zwar haben wir gestern auf der Xbox noch so ein bisschen Partygames gespielt. Und es ist eigentlich mehr durch Zufall entstanden. Ein paar Jungs, die online waren, die sonst nicht alle so auf der Xbox rum sind. Und ich bin dann noch ein bisschen etwas anderes am Zocken gewesen. Habe auch das Black Ops auch eingeworfen, weil das halt der einzige gemeinsame Nenner ist in Bezug auf Games, die wir hier vorzuweisen hatten. Und ja, haben dann kurz darum eigentlich mal, oder drauf mal beschlossen, dass wir eben ein Partygame machen wollen. Und das ist jetzt das, was ihr hier im Hintergrund seht. Leider habe ich meine Stimme nicht aufgenommen, weil da müsst ihr das Mikrofon anschauen und das werde ich beim nächsten Mal sicher machen. Es ist vom Sound her auch noch nicht ganz optimal, finde ich, weil das Game ist immer noch zu laut, aber das ist das Beste, was ich herbekomme, leider. Ich hoffe, es gefällt euch gleich, es ist unterhaltsam. Mal ein paar Jungs von Crown hören, wie sie da am Partygame sind. Und das Ganze hat mich dann eigentlich auf eine neue Idee gebracht. Was heisst schon neu? Die Idee hat schon Menge gehabt, aber für mich wäre es in diesem Fall das erste Mal. Und zwar würde ich gerne am kommenden Donnerstag, das wäre ja dann, um genau zu sein und keine Verwirrung zu stiften, der 17. Januar, würde ich sonst so ab der, ja, was soll ich sagen, 7:30, so 7, 7:30, würde ich sonst mal mit dem Black Ops 2 online gehen. Dann werden sicher auch noch der eine oder andere von den Crown-Jungs rum sein. Und dann könnt ihr euch sonst hier in den Kommentaren melden, wenn ihr auch wollt, mitspielen, mal Runde 2 Party-Games. Könnt ihr euch Xbox Live Gamer Tag rein tun und dann gehe ich dann sonst die Liste durch, dann mal schauen, wie viele Leute das sich überhaupt melden. Vielleicht mache ich dann noch schnell ein zweites Infovideo und tue dann mehr oder weniger lange Zeitslots eigentlich reservieren. Und dann lade ich euch dann ein. Müsst ihr halt einfach ein bisschen rumgammeln oder ein bisschen sonst zocken. Und dann würde ich euch eben einladen, könnt hier rein joinen, mit uns mal ein paar Runden spielen. Gibt dann vielleicht auch die eine oder andere Aufnahme für den einen oder anderen, der mal im Internet sich möchte hören oder so. Ich weiss doch auch nicht, was die Leute aber motiviert. Aber primär ging es einfach darum, ein bisschen Spass zu haben. Und da haben wir hier nämlich wirklich gehabt. Also ich habe im Black Ops 2 noch nie so viel Fun gehabt. Und natürlich komme ich extrem spät. Es hat schon tausend andere gegeben, die gesagt haben, Partygames seien lustig. Darum wollte ich da gar nicht gross viel dazu sagen, sondern es war spassig gewesen. Merci noch einmal an die Jungs, die mitgespielt haben. Hoffe natürlich, dass ich das hier veröffentliche und sonst meldet nicht. Aber ich gehe schwer davon aus. Ich habe es vorher schnell ein bisschen durchgeschaut und allzu grobe Schnitzer jetzt nicht drin. Ja, das wäre es eigentlich schon gewesen. Viel Spass. Ciao zusammen. Dann egal. Also ich kennt halt schon, dass du eine Frau bist, weißt du. Jetzt blinkt bei mir die ganze Zeit oben dran, bitte den Controller wieder anschließen, weil ich einen anderen Controller genommen habe. Billig. Das ist ja recht chillig. Was? Scharfschütze habe ich, glaube ich, noch gar nicht gespielt, weil es ist das auch schon wieder? Oh, das ist das Dreckspiel. Das ist eine Xbox. Dass jedes Mal, wo Waffen wechselst, wenn einer ist. Was machen wir da? Alle gegen Ratten. Easy. Schau ich noch nach. Ja, voll. Ah, Quatsch, die. Lass los. Ah nein, ist das, was alle 30 Sekunden die Waffe wechselt. Ich glaub, so etwas. Ah, nur schwul. Ja. Kleines Hacker. Der Kleine. Streng, fast hättest du mein Messer gespürt. Oh, Ground War geht ab. Hey, das ist eben bei einem im Lauf so lustig, finde ich, wenn dann alle nur noch das Messer haben oder so, weil sie nicht aneinander vorbeischiessen und Oh ja, yeah, hure Scheiße oh yeah. ist. Oh yeah. Mit hure Knife Party amix. Oh yeah. Was? Yeah! 6 Cletus down! Ah, fuck. Der Apfel wieder Oh, drin, Messer! Nein, Cletus. Ja, du nicht. Ja, du Jetzt kannst nicht langsam. Quatsch. Hm? Mein Schuss ist eigentlich auch aus, aber hätte ich nicht getroffen. Ah, okay. Oh. Hab ich was? Was? Nein! Ja, Oh. Oh, Nein, okay. okay. Die ist noch geil. Was ist das für ein? Ja? Oh, UBB wie LSD, what the fuck? Die hat vor allem ein grosses Magazin. Ja, das LMG. Oh, das ist ja stark. Der riesenfette OP. Triple Kill! Hey, nein, ich kann nicht umgehen mit dem Ding. Der ist super. Jetzt habe ich schon zweifache Punkte. Woo! Hey, nein. Verlass das schon mal ohne mich. Ey, Mann! Fuck. Mit super Aiming wieder, wa? Nein, Ja, gerade ja. Waffe. Was hat es eine neue Waffe gegeben? Ich bin gestorben, wo die gekommen ist. Ich wollte immer Granaten rühren. Jetzt kommt der Geischi wieder. Der Geischi? Kletus! Das ist wieder am Ab. Oh! Hey! Hallo! Ja. Ja. Wär noch cool. Nein. Oh. Nein, Alter, einer von Kaneli, Mann, du Hurensohn. Häublicher. Ja, Kleidi. Bam. Double Kill! Woohoo! Kleidi. Ja, Mann. Oh, Triple Kill. Get this noob. Fuck! Drecksraphael. Oh, Ja, schon. Ja. Glied ist verrutscht. Nein, was? Ja, etwas Neues. Kaneli. Ja, wir müssen wirklich mal ausprobieren. Rein, raus, rein, raus, rein, raus. Yeah! Ja? Ja, das ist mir sicher, das ziehst du doch Huren, wenn wir im linken Stick drücken. Nein. Kaneli. Kaneli. Bin ich schon gleich auf der Death Streak, ich will aufpassen. Oh, Cletus! Kämpfen zahlt sich nicht aus. Boah, der Kleidi wieder mal. Wo ist da, Mann? Ah, so. Wow, du Hurensohn! Ja, Alter, das ist nicht mehr Schau jetzt. einer von Blackbird. Er kocht die Granaten, ich killen und sie explodiert, Alter. Fein, Granatensuppe. Ja, nein, ich will noch einen letzten Kill. Bitte. Ich dachte ich nicht ab. Nein, Mann, du Wichser. Das hat noch was gekillt. Uhu! Gar nicht schnell zwei Trank, oder? Alle gefickt! Come on, du. Where are you? Oder da. Uhu! Boah, schau mal, 300 Double Points. Nein, bei dir. Oh, okay. Warte mal. Oh nein, nicht die einen im Lauf, Alter, da brauchst du Aim. Alle gar ist sogar Yeah. Good thing. Oh, Mann. They don't left him. Hello. That oppose our will. Headshot. Nein, der Janji. Auch nicht. Nein! Nein! Chris, kannst du wieder einmal einladen? Gott im Himmel! Last. Gott, noch einmal! Nachher ist Game dann. Ja, bleibt, ne? Survival war, sicher. Was? Hey, nein. Schon dus, schon alt. Ah! Nein! Oh, schön. Und listen zu unserem Topspieler, der noch nie gestorben ist. Hat 3 Türen. Jetzt so eine Knife Party hier im Hinteräckeli. Nein! Das ist mein Arsch. Oh, Ja, ich meine- Ah, es ist vielleicht nicht so gescheit auf Taktik spielen in diesem Game. Last one. Nein, Alter, komm, du Fox, ich hab mich schon zweimal gekillt. Yeah. Who's winning? Sit down, son. I do a little jump there, innit? Ey, wo sind die eigentlich? Come on, guys, send it. Oh, they ain't not English. German. Hey! Was? Das ist nicht getroffen, was? Ja, das ist, jetzt ist er in Bewegung. Ja, ich weiß, wieder mal. Ja, pass mir auf. Jetzt liegt er am Boden, jetzt hat er keinen mehr. Schön. Also, let's go. Ja, jetzt im Fach hast du über die Map ausgekommen, du hast gewonnen. By shooting my one. He shoots me out for easy. Hast du aus der Map gekumpen? Ja, ja. Ja, voll. Komm einfach mal aus der Map, du hast gewonnen, dann macht er keinen Kill mehr. Hey, win! I win. No. No! Hate when you can't back out me. Zack! He starts with belly where he goes. And searching, stay in it. Step each. And set up the class on. Get out this fucking shit part. That's fucking German. Is that English? Wirklich, das ist gegangen. No, probably! Du bist gegangen. Nein, Cliff! Oh, ja. Was du uns wollen mitnehmen, oder? Ja, props. Oder? Ja, easy, dann gehen alle raus. Dann kommen wir... Germany! Er hat's gerade rausgeschmissen. Ja. Ja, aber ganz sexy. Fucking heck.